Jawohl. Was war das? Megaspray. Hey Leute und herzlich willkommen zur nächsten Runde Road to Commander. Wollen wir jetzt eigentlich Bulle. Carry oder Nuketown spielen? Der labert uns hier alle zu. Ich höre es bei dir so mit. So ein bisschen. Kampfhistorie ansehen. Na, mal gucken. So. HD von 0,87. Mann, Junge, lief den Server. Los, wird jetzt endlich Level 10 werden. Achso, damit wir Ey, deine du KD sehen können. Ist schon 11, ey. Oh, ich habe die eine KD geschafft. Was? Warum spielen wir jetzt Overflow? Ich dachte, oh nein. Warum Jo, leckt bei das mir so lädt's schon? nicht weiter. Bei mir ist jetzt irgendwie. Okay. Pescher war packen, hört er auf. Warte mal. Yeah. Warte mal, ich geh mal in Aushell. Ich geh mal wieder rein. Und, ja, alles wieder gut. So. Nehmen wir die Gurken-Shotgun? Nein. Die Map ist ja mal richtig Kacke? cool. Ja. Was, wo ist der? Oh nein. Es hat geleckt, Simon. Tu was. Und du wolltest auch mal aufnehmen? Warte mal bitte kurz. Ich bin hier gerade schwer konzentriert. Nee, sehe ich an deinem Laufweg. Hinter uns, hinter uns, hinter uns. Schön, dass du den kriegst. Ich hab den nicht mal gekriegt. Nee. Nein, das waren die anderen beiden hier. Pass auf, ich bin hier so alleine, hier kommen eh gleich die Gegner. Ist das? Oh. Hier. Wird nicht gekämpft. Ach, du hast mir damit das Leben gerettet. Das war eigentlich nicht meine Absicht. Hm. Nein, oder wir halten zusammen. Ja, Solange du nicht so viele Punkte machst. Von wo hat der dich denn ja, da ist so ein scheiß Geschütz. Ja. Yo! 4 Leute. Habt ihr noch ein paar mehr? Ich bin hinter der Ole, warte auf mich. Und da ist einer. Jawohl. Was war das? Megaspray. Oh Mann, hier ist wieder so ein Freak, Alter. Ich bin so, Alter, wie bist du positiv auf der Map? Ja, aber... Ja, eine grüne Ämter, schön. Brauchst du nicht cool, weil die grün ist. Macht er, Ja. glaube ich, auch nicht. Wer hat denn das jetzt geworfen? Aus dem Nichts kommt eine Granate. Puh, irgendwie, weiß ich nicht, ich kann mich gerade nicht so richtig aufregen. Ach komm schon, Mann. Kauf dir ein Leben. Ach Mann, das zieht nicht, wenn man sagt, kauf dir ein Leben, man zockt selbst. Hat selbst von der Zeit übel lange gezockt. Ach, du zockst nicht mehr lange? Nö, fast gar nicht mehr. Jetzt vor allem jetzt, wo der Sommer kommt, nicht mehr. Oh nein, Simon. Außer in den Sommerferien, da club ich nur zu Hause. Sommer ist doch gerade die geilste Zeit zum Zocken. Wenn das dein Wetter Ernst? draußen schön ist, dann macht es doch gleich viel mehr Ja, Spaß ne? dann. Hey, nee, ohne Scheiß, das finde ich wirklich, dass es dann mehr Spaß macht. Zwar zocke ich dann nicht so viel, aber mehr Spaß machen tut es trotzdem. Okay, da muss man drauf achten. Ich hab's auch irgendwie so in Erinnerung. Wenn du dann verschwitzt vor deinem Rechner, Warte. verschwitzt vor deinem Rechner sitzt. Oh. Überreim. Schreib das auf. Wo wir den Reim Schulze schenken. Ja, Dann hat er einmal einen guten. er braucht das. Fuck, guckt ihr deine Videos? Schulze ist doch nur Spaß. Bitte reim uns nicht weg.
Ich wollte wieder irgendwas sagen und hab's vergessen. Oh Mann. Warum ist da bitte ein Boot in der Straße? Ja, Überschwemmung. Ja, das dachte ich mir auch Deine gerade Mutter so. hat wieder das gemacht, was in Oh, unserem Buch Physik. steht. Ja, genau. Nicht cool. Yeah, sie wurden befördert. Und Sergeant. Oh, gleich können wir Sergeant deine No KD sehen. Level. Double Kill gelöscht. Da steht ein Geschütz. Hilfe! Warum schießt das Geschütz auf mich? Kann ich Warum nachvollziehen. nicht? Wir sind in Front. Hörst du eigentlich dieselben Sprüche wie ich im selben Moment oder ist das hier unterschiedlich? Eigentlich sollte ich die hören, aber irgendwie habe ich wohl was ausgestellt, dass ich die nicht höre. Der, Also, der, wenn ich der Skype gibt oder dir nicht. wichtige Hinweise, Ole. Ja. Manchmal ist es echt so, wir sind in Front. Und dann dieser Spruch für wir sind am Verlieren. Und dann wieder, wir sind in Front. Wir Ich habe oh nee, ich habe in die Luft geneift beim Zielen. Oh Mann. Oh Mann, ich hau schon wieder gegen den Rechner hier. Ist dann da irgendwas nicht in Ordnung, dass der Lüfter dann... Nein, da sind so Ventilatoren so, ne? Okay. So, ich glaube am Lüfter oder so und Ventilatoren am Lüfter. irgendwie sowas. Und dann Mensch. ist es halt so, dass wenn ich gegen das Gehäuse so drück, dass die Ventilatoren an dem Gehäuse schleifen. Macht das so. Simon, hier, ich bin hier, hier. Ich hab dich Guck mal. gesehen. Da rechts ist einer, hinter dir. Hä? Los, krieg ihn. Yeah. Schön. Nein. Oh, Nein, ich war das Kill. oh du Guck hast weg, Ole. eine Guck viel weg. bessere KD. Pass auf, Okay. hier sieht man, Ich hör glaube dir auch zu. ich. Pass auf, da habe ich dich noch gerecht gleich. Pass auf. Ja. Bäh. Ah, das ist nett, Dann, danke. ja, ich lad mal nach. Ja. Oh, voll ins Gesicht, Alter. Ja, so sehe ich aus? Ja. Ist ja hässlich. Fuck, du hast wieder Punkte, Mann. Ich habe das Gefühl, dass ich fast Level up bin. Ich Ja, habe das bin ich. Gefühl, dass ich jetzt in meiner Kampfhistorie erschrocken sein werde. Nö, du hast eine bessere KD als ich. Oh, 1-1-0. Also ich habe Ja, da rufe ich gleich mal an. 097. Ey, 2 Siege, wie viele Matches haben wir gemacht, ey? 5 oder so? Haben nur 2 gewonnen, Ole? Oh, Kacke. Oh, Mann. Ja. Ja, Ja, ne? was heißt Das das? läuft. Heißt das Ende der Aufnahme? Noch nicht ganz. Ich gucke gerade meine Karriere an. 2 Ach so. Siege. Wo stehen die Nee, ich Niederlagen? weiß, was ich jetzt mache. Ey, unser Sieg-Niederlage-Verhältnis ist 0,29. Das ist schlecht, glaube ich. Das liegt nicht an uns, nein, nicht an uns. Wir sind gestellt. Das waren die anderen. Wir haben So. bisher immer nur Noob-Teams gehabt. Soll ich mir die SWAT holen? Ach, 3 Schusssalven. Bäh. SWHT. Achso, die SWAT. Ja. Bäh. Die geht eigentlich so. Vollautomatisches Sturmgewehr. Hohe Feuerrate mit moderatem Rückstoß. Type 25. Ja, die habe ich mir geholt. Ja, ich kauf die.